also quirlen, ein einsilbiges Wort mit 4 Lauten, die anders gesprochen werden als in der Hochsprache. Deshalb sagt man ganz einfach, die Oberlauser reden nicht Bauersch, die Oberlauser reden auch nicht Platz, sondern die Oberlausitz oder der Eberlauser, die quirlen. Ja, das wackelt hier und da. Ich kann nur sagen, auf etwas, was hier und da wackelt. Das kann ja irgendwo Feste sein. Und manche gucken genau hin, aber danach wissen sie es. Also Pimperch ist das Ding von der Uhr, was immer hier und da wackelt. Also, wenn wir es zusehen wollen, das hängt mit der Pimper, mit der Pimmel, mit der Glocke zusammen. Und unter der Glocke hängt der Pimperch. Das ist das Ding, was hier und her geht. Feine Leute sagen, ein Bändel. Aber der Lausitzer sagt, ein Bändel ist ein Bindfaden. Wir sprechen kein gibt's noch. Die Zunge wird oben an den Gaumen gepresst und hinten gebildet. Rutsch mal rüber hier. Das war eigentlich lustig. Den ersten, den ich so gehört habe, habe ich mir wirklich gedacht, es ist ein Amerikaner, der versucht Deutsch zu reden. Und das I wird zum U hingesprochen. Und das Q wird dann sowieso gequirlt. Also an Kommabeine war das Zeug hin, was an der Komma aufbewahrt wird. Nur, und da wird jeder wissen, dass das nicht das Tagebuch war. Der Komma, da war die Wäsche und nur das intime Zeug und vor allen Dingen das Kinderzeug. Das hat brauchte der Kutscher, wenn er einzog, die Braut, von der Braut Kommawein mit und da war auch schon das Kinderzeug mit drauf. Ich sage immer, es gibt eine Geschichte, die müssen die jungen Leute auch mal zu Herzen nehmen, weil das ist wirklich so. Wirklich, wie es am Lahmarm so ist. 2 Frösche racen in den Wald und huppten munter rum. Sie kamen auf ein Bauerngut. Dort ging's ihnen sehr schlimm. Sie fielen in ein Butterfass, blups, rei an so eine Braus. Die Wand war hoch, die Wand war steil. Sie konnten nimmer raus. Sie ruderten und ruderten verzweifelt hier und her, so da alles kein Zweck, es gab keinen Ausweg mehr. Nu schwammen sie an Rahmen verzweifelt Haar und hier. Das hat aber nicht genutzt, da war kein Ausweg mehr. Der eine sagt, das hört man auf, das hat da keinen Zweck. Streckte alle 4 von sich, plups, da war er weg. Der andere meint, so dumm bin ich ne. Das wär ja wohl gelacht. Er ruderte und schwamm die ganze Nacht. Und wie der neue Morgen kam, da hat er festen Grund, saß oben auf der Butter drauf, war munter und gesund. Na ja, so geht's uns abend auch. Wir müssen auch verstehen, ne aufgehört, ne schlapp gemacht. Wir wollen ne untergehen. Auch arbeiten und rudern heißt's, auch wenn es ammo schwitzt. So lange, bis es hat der Macht und auf der Butter sitzt. Konzentration, letzter Schnitt, jetzt komplett, okay? Sonst fliegst du raus, Oma. Also, sonst fliegst du raus, Oma. Jetzt, nimm dich. Nimm deine Tabletten und los geht's. Die Tabletten. Heute will ich nur wissen für euch, was a Gehutsche ist. Mein Bruder, was der Dieter war, betrat aus Öst das Haus und wie er an die Küche kommt, da rutscht er auch schon aus. Da konnte ja mein Bruder nur bei bestem Willen wissen, da hatten doch die Russen an die Küche reingeschissen. An Hofe hat's ein Schwein geschlacht und Hühner noch dazu. Doch Hauptsache, wir waren wieder heim, da waren wir alle froh. Fast unversehrt blieb unser Dorf, wo jeder Kriegsmaschine, welch Glück mein jeder Kunner starb, wie bist du doch so Schiene. Da hat ja, deshalb kam der Name Kammerwein. Das, was an der Kammer aufbewahrt war. Und die Kammer ist in der Lausitz, wie sagt man vornehm, die Schlafstube. Dort an der Kneipe war eine große Gaststube. Unter der Gaststube da hatten viele Leute Platz. Und wenn was Besonderes an Dorf los war, konnte es sein, ein Bauer hat geheiratet, die Tochter hat Wuchs gemacht und die hat einen von Nubberdorfe gebraucht, der hatte 17 Hektar mehr. Da wurde dort gefeiert.
Oder wenn die Schützen in Kiench ausschissen wurden, da wurde dort gefeiert. Und diese Kneipe hat dann ganz besonders... An Lausitzbaden, an der Grenze, dort leider so ein großes Nas. Was? Das kennst du nicht? Das ist nicht zum Leben. Dort bist du gar noch nicht gewasst. Nee, säumersch, ach du Nascherkerle, bist du aber nicht ganz verwirrt. Von so an Imbench großen Nase hast du wirklich nichts gehört? Und kennst du nicht die Gittelbische, wo Schienehut, die Hedeblied, Ruborg und die Hinterecke, dort wo der Wald als Biemsche gibt. Die Habels und die Klicksenmühle, wo ich übers Warte Spradergeus. Und wo ein ganzen Dorf runter, da lange Wassergraben scheißt. Das große Dorf mit 15 Zippeln, bis alle Biemsche Kranze noch. Und wenn nicht fängst drum rum willst, Dippel, da gehen aber Tage drauf. Ich sag's, du schüttelst mit dem Kuppe. Du kennst man nicht, Harjemer Schnee. Das große Nast, dort an der Grenze, das ist doch so Land alter Spree. Ein blärriges Enner, das ist so eine Sache, die ganz leise gesäut werden möchte. Nur an Lautsprecher und an Trichter besorgt, damit es alle hören. Wenn eine Frau frohe Vorlaut ist, ist sie nicht ganz schlecht. Aber sie muss auch nicht gleich blärrig sein. Das ist ganz schwer zu sein. Heiß und kalt lief mosch bis zu de Uhren. Jetzt ist mir ganz furchtbar schlecht geworden. Jetzt muss noch eins ins andere Mal gecken. Ich muss wie ein Stück Vieh verrecken. Also wenn da einer eine Fassel brauchte, da hat er doch Holz dazu gebraucht. Und das hat er sich besorgt. Und der Mann, der das richtig brauchte, das war der Bittner. Und der Bauer, der neben den Bittner wohnte, das war gleich an der Lausitz der Bittner Bauer. Und da hat der einer aus Aberspruch, das war ja ein Gedicht darüber gemacht und ein Theaterstücke geschrieben. Und da reden die feinen Leute heute noch davon. Da hieß es, kommst du noch mal ein bisschen rin bei solchen Rebenrungsen. Das sind die Viecher, die aus den Eiern kommen, die der Frosch gelegt hat. Und wenn sie es rausschleppen, dann sind es keine Eier mehr noch, sind es Kauläschel. Das nächste, was ich freuen will, was ist denn ein Kauermannel? Oder man kann nur sagen, was macht denn ein Kauermannel? So eine richtige Schliedelbahne, die taugt erst was, wenn Hugel getroffen sind. Dann ist das der größte Spaß für die Großen und auch für die Kleinen. Die Schliedelfliegen an die hier, jo so gefällt's dann gut, wenn's bei an Hupse, man weiß wie Siere, an Bauche krabbeln tut. Wird bei der dichten Fahrerei o ammo im Geschott. Die Hauptsache ist, es geht da dabei die Hütche nicht kaputt. Der größte Hugel, die waren auch auf die Art noch mitgenommen. Kein Wunder, das sind ob die da noch die Hennerviertel brumm. Ein Bastelch ist ein Mann, der aus Nichte was macht. Es muss aber noch was auszahlen, sonst ist er ja Profi. Und ein Profi kann ja Bastelch sein, denn dort hat er nicht verdient.
Also der bombert mit allen Rimmen, was sich zu Gelde machen lässt. Das ist ein Bastel. Wo es richtig schrullt und quirlt, da sind wir daheim. Ein Bogsegel ist eine Flasche, die ist flach, so zwischen zwei Hände kommen, und die wird wohl genommen daher an, dass das, was beim Buckel unten raushängt, wie ein Segel. Ein Bogsegel war allerdings nicht für einen Schnaps, sondern erst einmal, dass der Bog Vorder von neuen Segeln wurde. Und das war das Bogsegel, da waren, wie sagt der feine Mann, der Same zur Befruchtung der Ziegeneizelle. Wenn sie heute alle weimern, nicht ist mich so wie's war, alles wird teurer und verrückter und schlimmer Jahr für Jahr. Da kommt man meine Oma ein und was hat die da zahlt, wie sein Krieg gewohnt oder nachher und da allen hat's gefallen. Ein Häusl, wo heut zwei sind, wohnte gut ein Dutzend Leute, nicht zu fressen, nicht zum Anziehen, kein Auto, nie wie heute. Die mit den dicksten Wanster haben auch damals schon am meisten Rim gebarmt. Ich sage der Schlei, das ändert sich nie, hat sie damals schon gewarnt. Die Lausche wird auch 100 Jahren genau noch dort stehen und der Wind wird über den Kamme weg, das Beamsche rüberziehen und der Heim wird immer noch die schönste sind voll, noch wenn Pech habt ist bis dahin, da kann ich stehen im Gefallen. Anders Herbert wird mit dem Ignaz und dem Kilianis hin, nachtens ist die Sonne fort und wo ist sie wohl noch hin? Der Hemd macht uns kein ander, das kann man auch alleine. Bloß ohne Menschen ist der Hemd auch Busch und ein paar Steine. Heut machen sich die jungen Lucker, hier gibt's nichts zu gewinnen. Schielen nur der Fremde und der Arbeit und an großen Klicke hin. Und der allen bleiben alleine und richten sich drauf ein. Auch gedacht war alles anders, nur sei es an, wie es sei. All der Fremde kommt ans Heimweh und ins Herzl wird schwer. Und der Arbeit macht auch Arbeit und mit dem Klick ist ne weit her. Und sie vermissen die guten Freunde und ihre Allen sowieso. Für euch eine gute Nachricht und ich denke mal, die macht euch froh. Die Lausche wird auch 100 Jahren genau noch dort stehen und der Wind wird über den Kamme weg, als Beamsche rüberziehen und die Hemd wird immer noch die schönste sind voll, noch wenn Pech habt ist bis dahin, da kann ich stehen im Gefallen. Anders Herbert wird mit dem Ignaz und dem Kilianis in nachtens ist die Sonne fort und wo ist sie auch wohl hin? Der Heim macht uns kein anderer, das kann man auch alleine. Bloß ohne Menschen ist der Heim auch Busch und ein paar Steine. Die Lausche wird auch 100 Jahren genau noch dort stehen und der Wind wird übern Kamme weg, als Beamsche rüberziehen. Die Heim wird immer noch die schönste sind fallen und wenn Pech habt ist bis dahin, da kann ich stehen im Gefallen. Anders Herbert wird mit dem Ignaz und dem Kilianis hin, nachtens ist die Sonne fort und wo ist sie wohl noch hin? Der Hemd macht uns kein anderer, das kann man auch alleine. Bloß ohne Menschen ist der Hemd auch Busch und ein paar Steine.